Hallo ihr Lieben und herzlich willkommen zurück zu React. Heute wollen wir uns mit Redirects beschäftigen. Redirects sind wahnsinnig spannend, tatsächlich sogar spannender als man vielleicht denkt und häufiger als man vielleicht denkt. Denn man hat ja auch häufig mal sowas wie, wenn du eingeloggt bist, dann geh direkt zum Dashboard, wenn du die Seite anwählst. Also ich kann das mal kurz demonstrieren, ja. Wir gehen hier mal hier drauf und sagen, okay, theoretisch, wenn wir hier drauf landen, aber eingeloggt sind, wie auch immer dieses Einloggen zustande kommt, dann landen wir direkt auf /Dashboard. Das machen so viele Webseiten und die haben dann natürlich was customized für euch. Wenn ihr allerdings nicht eingeloggt seid, dann kommt erstmal so ein, yo, hier, wir sind, was weiß ich, the-morpheus.de, meine Webseite übrigens, und das präsentieren wir und ja, bitteschön hier einloggen und falls du dich dann eingeloggt hast, kommst du direkt aufs Dashboard. Genau, also sowas könnte man sich hier auch super gut vorstellen und das ist eigentlich auch so der Hauptanwendungsgrund und das macht man eigentlich total einfach. Und zwar machen wir das jetzt einfach mal in der Clock. Wir sagen hier Folgendes: Wenn wir hier etwas erfüllen, dann machen wir einen Redirect. Und zwar sagen wir dann nämlich hier Folgendes. Übrigens, das geht selbstverständlich auch in der Root, ja. Das kann man... Genau, lasst uns das vielleicht mal dort machen, dann kann ich das besser demonstrieren. Und zwar, wenn wir hier die Root nicht direkt beenden, sondern hier tatsächlich sowas sagen, ja, also dass wir quasi eine Route tatsächlich haben, dann kann man hier durchaus auch was sagen. Also wir sagen dann hier, der Pfad ist / und dann soll man bitte folgende Komponente sehen. Und zwar die Clock, dann machen wir einfach die Clock hier unten hin. Das geht durchaus auch, ja, dann machen wir hier einfach eine Clock rein. Oh ja, das war falsch geschrieben offensichtlich. Clock. So, das funktioniert durchaus auch, ja, das ist quasi das Äquivalent dazu. Oh ja, Dashboard natürlich nicht. Achtet, genau, das ist eigentlich gar nicht so schlecht, dass das jetzt hier gerade passiert. Achtet dabei darauf, dass ihr hier diese ID und so weiter, die bekommt ihr hier dann nicht mitgeliefert. Ja, also so funktioniert das selbstverständlich noch weiterhin. Okay, und ja, jetzt landen wir in der Clock drin. Aber wir wollen nur in der Clock drin landen, wenn wir eine Bedingung nicht erfüllen. Das heißt, wir sagen hier, okay, überprüft doch mal bitte folgende Bedingungen und falls die erfüllt ist, lande auf der Clock, ansonsten lande woanders. Das heißt, wir haben hier zum Beispiel die Bedingung 42 ist gleich 42. Falls diese Bedingung erfüllt ist, Fragezeichen, ihr könnt das auch mit einem if-else machen, das ist absolut kein Problem. Falls diese Bedingung erfüllt ist, dann redirecten wir. Und zwar, wohin redirecten wir denn? Naja, to ist gleich, und dann sagen wir wollen einen Currency Calculator haben. Also zu /Currency Calculator. Ich hätte das Ding echt anders nennen sollen. Moment, ich muss mir das kopieren. Currency Calculator / USD / Euro. Und falls diese Bedingung nicht erfüllt ist, also das ist jetzt quasi zu Ende, falls diese Bedingung nicht erfüllt ist, der Else-Fall mit dem Doppelpunkt, landen wir bei Clock. So, und ja, jetzt dürfte relativ klar sein, was jetzt passiert. Wenn ich hier tatsächlich aufmache, dann sehen wir, okay, wir wurden offensichtlich schon redirected zu Currency Calculator USD Euro. Wenn ich jetzt hier nochmal drauf gehe, sehen wir, sofort werden wir redirected da drauf. Und das ist quasi genau das Äquivalent dazu, was ich vorhin gesagt habe. Wenn wir hier eine Variable gesetzt haben, logged in, dann werden wir direkt redirected auf Currency Calculator, ansonsten sehen wir die Clock. Wenn wir jetzt hier also irgendwas Falsches haben, also wenn wir nicht eingeloggt sind, das wäre quasi das Äquivalent, wenn 42 gleich 43 ist, naja, dann bekommen wir hier, also können wir trotzdem noch auf diese Currency Calculator Sache gehen, aber unser Redirect wird natürlich nicht automatisch ausgeführt. Ja, und das ist eigentlich auch schon das, wie ihr mit Redirects umgeht. Allerdings gibt es ja ein paar Variablen, die man durchaus machen kann, sage ich jetzt mal. Und zwar haben wir hier die Möglichkeit, einfach zu sagen, wir pushen etwas. Das heißt, ja, push. Heieiei, was ist denn heute mit dem Schreiben los? Push und dann passiert Folgendes, wenn wir hier einen Redirect wirklich haben. Wir, gut, das sieht man jetzt nicht direkt, wir
pushen das hier auf die URL drauf. Wenn wir so einen Redirect hier unten machen würden, würde das einfach hinter die URL eingefügt werden. Das heißt, es wird nicht ersetzt, auf welcher Seite ihr gerade seid, sondern es wird hinten dran gesetzt, auf welche Seite ihr kommt, okay? Das heißt, ihr kommt auf eine Unterseite. Bei dem Root-Element macht das jetzt natürlich keinen Unterschied, weil zu dem Slash, was dazu pushen, ist dasselbe, wie wenn ihr wenn ihr den Slash quasi komplett ersetzt. Das ist völlig dasselbe. Aber manchmal, wenn ihr jetzt zum Beispiel das auf Table macht, dann ist das natürlich ein großer Unterschied. Ja, und das war es eigentlich auch schon zu dem Redirect. Ich glaube, das ist eigentlich relativ einleuchtend, für was ihr das braucht. Und genau das war's von meiner Seite auch. Wir hören uns wieder beim nächsten Mal. Bis dann. Ciao.